Ich bringe nicht mehr so eine elixierte Farbe, weil die sieht ja nicht ganz geil aus. Boah, so ein schönes Lila. Nee. Meist... Das hat auch was. Also grün finde ich immer Schlieke. Das Grün hat... Finde ich ja zu giftig. Komm, wir gönnen uns jetzt hier einfach dieses Grün.